Früher Lütistreich machen, das ist Adrenalin pur gsi. Ich weiss noch früher, wenn du hast cool sein, musst du läuten und go wegsäckeln. Aber nicht einfach wegsäckeln, nein, der, der am längsten vor der Tür bleibt stehen, das ist der Geilste, das ist der Coolste gewesen. Wenn dir ein Lütistreich passiert ist, dann hat man sich immer so drüber abgefuckt, aber wenn du einen gemacht hast, das Adrenalin ist am Pumpen gewesen. Ich meine, macht man das heutzutage noch? Heutzutage läutest du doch einfach einer Person an, anonym, und sagst da irgendwie, ich weiss auch nicht was oder so. Macht man heutzutage noch irgendwie Lütistreich oder ist das überhaupt noch so ein Thema? Ich meine, ja klar, es ist absolut nervig, wenn die ganze Dinge läuten und du gehst ab und du schaust und es ist niemand da. Aber früher einfach auch beim Heimlaufen oder so kommt der random in den Kopf rein, oh mein Gott, ich kann da läuten und wegsäckeln. Redest so mit einem Kollegen, bist du unterwegs oder einer Kollegin, laufst einfach, siehst eine Klingel, laufst an, drückst und beide säckeln weg. Während der Wegsäckeln, der Kollege so, Max, wieso hast du das gemacht? What the fuck? Stell dir vor, ich komme mit Basie raus, was hätten wir gemacht? Natürlich ist es jetzt etwas, was ich nicht mehr würde machen, aber ich sage euch ehrlich, ich bin ehrlich, es hat einfach so ein bisschen zum Kind da sein gehört. Einmal einen Lütistreich machen, wegsäckeln, das Adrenalin, die Nervosität, alles Mögliche. Schreibt es mal in die Kommentare, habt ihr auch Lütistreich gemacht? Und sind ihr dabei verwütscht worden? Schreibt es in die Kommentare. Ja, ich bin einmal verwütscht worden. Nicht so ein schönes Gefühl gewesen.